Eingehender Notruf. Eingehender Notruf. Einsatzleiter 5, sind Sie bereit? Ja, ich bin bereit. Was kann ich für Sie tun? Ich wiederhole. Der Opa liegt schnarchend auf der Couch und lässt sich nicht wieder aufwecken. Ja, da muss ich dann gleich fragen, wer ruft hier an? Besser gesagt, wie heißt du denn und vor allem, wie alt bist du eigentlich? Der kleine Alexander ist 5 Jahre alt. Okay, du rufst vermutlich von zu Hause an. Weißt du denn die Adresse? Wieselstraße Nummer 7. Das ist ja gleich hier um die Ecke. Und, wo sind eigentlich deine Eltern? Ach, die sind beim Sportverein, weil da war gestern Weihnachtsfeier und die sind gerade helfen aufräumen. Okay. Und die haben dich ganz alleine gelassen? Ach nein, da ist ja noch der schnarchende Opa auf der Couch. Ja, warum lässt du ihn nicht einfach ein bisschen schlafen auf der Couch? Der war bestimmt auch gestern auf der Weihnachtsfeier und ist bestimmt total müde. Ach, der hat versprochen, auf dich aufzupassen und mit dir zu spielen. Und jetzt schnarcht er da so einfach rum? Ja, das ist ja vielleicht einer. Da müssen wir was unternehmen. Du bist bei mir genau richtig. Denn ich bin hier Einsatzleiter und ich habe total viel Erfahrung und viele Ideen. Jetzt lassen wir uns was überlegen. Was können wir da unternehmen? Und zwar, du hast doch bestimmt viele Spielzeugautos. Ja, was ist denn da dein Lieblingsspielzeugauto? Der Autokran. Okay, dann nimm doch einfach den Autokran und fahr mit dem auf dem Bauch vom Opa hin und her, bis der aufwacht. Das findet er bestimmt total lustig. Und ja, das kannst du sicherlich machen, denn ich bin hier Einsatzleiter, ich habe total viel Erfahrung. Autsch! Okay. Alexander, bist du noch am Apparat? Bist du noch dran? Weil ich glaube, ich habe deinen Opa gehört. Der ist schon wach. Aber warum schimpft er denn so arg? Ach so, der hat den Haken vom Autokran in seiner Nase hängen gehabt und du hast noch an der Kurbel gedreht. Das hat ganz schön wehgetan, hat er gesagt. Oh, da wäre ich natürlich auch sauer an seiner Stelle. Was sagst du gerade zu ihm? Ich bin der Schuldige, denn ich bin der Einsatzleiter und habe es angeordnet. Was? Was höre ich da gerade? Er macht sich auf den Weg zu mir, weil er will das mit mir direkt besprechen, weil ich bin der Einsatzleiter und nein, was, der ist schon auf dem Weg? Ist ja gleich hier um die Ecke, gell? Ich glaube, ich höre schon Schritte. Die Tür geht auf. Wer ist denn da? Opa, sind Sie's? Was? Nein, ich kann alles erklären. Nein!